Wer aus Hamburg kommt, der fühlt sich auf einer Insel offenbar sofort zu Hause, allein schon wegen der Nähe zum Wasser. Das funktioniert aber auch umgekehrt. Erk Brahren nämlich kommt von der Insel Föhr und lebt jetzt in Hamburg und hat das Wasser immer fest im Blick. Man könnte auch sagen im Ohr, denn mit seiner Band Hafennacht e.V. macht er Seemannslieder mit ganz neuem Sound und das ist alles andere als biedere Schunkelmusik. Mit einem Bein noch in der Elbe, mit dem anderen schon im Meer. Lieder aus dem Hafen, von Meer, Seeleuten, Abschied und Einsamkeit. Die Hamburger Band Hafennacht e.V. sammelt solch maritimes Strandgut und belebt es neu. Heiko Quistorf, Uschi Wittig und Erk Brahren machen diesen neuen Sound aus Hamburg. Maritime Musik reloaded. Alles, was mit Wasser, See und Hafen zu tun hat und da diese nachdenkliche Seite von dem Ganzen uns musikalisch nähern. Und was ja auch dieser feine Humor, die viele Stücke, viele Texte auch tatsächlich haben. Vielleicht kann man sagen, eine maritime Stimmung ohne dieses Schenkelklopfen dabei. Die Nordseeinsel Föhr, mitten im Wattenmeer. Erk Brahren ist in Wiek groß geworden. Vor knapp 30 Jahren ging er nach Hamburg. Doch immer wieder zieht es ihn auf die Insel. Föhr, die Insel mit dem stillen, etwas spröden Charme. Kein Schickimicki wie auf Sylt, nicht so urwüchsig wie Amrum. Ein bisschen dröge eben, so wie die Nordfriesen selbst, sagt Erk. Wenn man diesen Abstand hat, eigentlich die Insel erst so wirklich zu schätzen weiß. Es waren so Seiten von der Insel, die ich vorher gar nicht so gesehen habe, wie schön es eigentlich ist. Und es ist ja auch eine Tradition eigentlich, dass die Föhrer, sei es Seefahrer oder sei es, dass sie nach New York ausgewandert sind und so, dass sie irgendwann mal weg waren und irgendwann mal wiederkommen. Seine Familie, die Brahrens, lebten immer schon auf Föhr. Im Jahre 1505 taucht der Name erstmals in amtlichen Urkunden auf. Erk kennt hier jeden und alle. Es ist Hochsaison, die Einheimischen sind im Stress. Aber für einen Schnack mit dem Exilführer ist immer Zeit. Ja, auf jeden Fall. Ja. Alles klar, ciao. Mit der Fähre kommen die Leute. Nach Föhr gibt es keinen Damm. Die Band auf Besuch. Uschi und Heiko kommen zu Musik machen. Aber nicht nur. Weht vom Süd und zieht mich hinaus auf. Ferien auf Föhr. Im Sommer sind es jeden Tag 50.000 Touristen, die am Wattenmeer urlauben. Für die Musiker ist Föhr mehr als das. Klar, wenn man die See besingt. Also wenn man hier ist, hat man meistens einfach ein bisschen mehr Zeit. So, das ist so der Unterschied. So, wenn ich an der Elbe, da ist man ja immer so mal eine Stunde. Und hier hängt man dann vielleicht einen halben Tag am Meer und da passiert natürlich eine ganze Menge mehr. Da hat man mehr Ideen. Der Tag geht. Die Sonne geht unter, als sei sie für einen Videoclip von Hafennacht gecastet. Hab viel gehört und viel gesehen. Konzert in der alten Walfängerkneipe Glaube, Liebe, Hoffnung. Eine Institution auf Föhr. Und sie gehen. Ich spür den Wind. Tante Hertha nennen die Föhrer den Laden nach einer legendären, längst verstorbenen Wirtin. So sind sie eben, die Föhrer. Ein bisschen eigen. Hafennacht haben hier schon öfter gespielt. Nicht nur, weil die Musik hier so wunderbar herpasst. Das war ein Laden, wo ich schon wirklich als so ein kleiner Junge irgendwie hatte. Mein Vater hatte hier hinten in der Ecke, da hinten hat er einen Stammtisch gehabt. Und da hat er mich als Kind schon mitgenommen und da war es halt wirklich so, wenn die ihre runden Biere bestellt haben, habe ich immer eine Brause gekriegt und bin hier rausgekommen und mir platzte die Blase quasi. Aber irgendwie, wenn man sich immer so rumguckt, so, das fand ich als Kind schon immer klasse. Und selbst mein Vater ist hier schon rausgeflogen, weil er zu jung war. Der Morgen danach. Die Nacht war lang. Frühstück im Café am Wattenmeer. Im Schlickblick, wie die Führer sagen.
Uschi und Heiko sind richtig angekommen auf der Insel. Für verzaubert heißt es. Für die maritimen Musiker gilt das ganz gewiss. Föhr war immer eine Seefahrerinsel. Wisst ihr, das ist eigentlich einer meiner Lieblingsplätze hier auf Föhr. Föhr ist schön, ne? Den mache ich echt richtig gerne. Vor allem, es verändert sich wirklich nicht. Lieder vom Meer reifen hier beinahe von selbst, sagen die Hafennachtler. Am Meer lernen die Träume das Fliegen. Das neue Album steht an und ein besonderes Konzert wollen sie noch geben. Unweit des Strandes im Friesendom in Niblum. Ich glaube, in dieser Kirche würden wir gerne mal spielen. Und ich stelle mir das so vor, dass wir vielleicht noch ein Streichquartett mitbringen. Weil ich finde, die hat einfach eine wunderbare Akustik. Und nicht nur das, es ist auch ein spiritueller Ort. Und wir suchen ja solche Orte. Es ist eine Walfängerkirche hier in Niblum. Weit draußen auf dem blauen Meer klingt ein Lied von Wiederkehr. Ein Lied vom Leben. Matrosen singen es zur Stund, da sie den Freund dem Meeresgrund Tod übergeben. Im Tuch aus Leinen ruht der schöne Leis, weiße Flügel gehen in blaue Fernen. Ein Lächeln schmückt ihn, wo er liegt, das ist die Seele, denn sie fliegt.